Willkommen zu Frequent Traveler TV. Mein Name ist Lars Korsten. Heute wieder eine frisch gepresste Sendung für euch. Themen, die wir haben: kein Shampoos mehr vom Takeoff. Die FAA killt uns den Pre-Departure Drink. Also gucken wir uns mal genauer an. Ist nicht ganz so platt, wie ich sage. Aber weiter geht es dann mit Starlink. Auf welchen Strecken verkehrt denn Starlink nun bei der 320er Flotte bei Lufthansa? Und wir haben noch ein Thema, und zwar das ist Amex. Amex ersetzt die Lufthansa Lounges durch Verzehrguthaben. Schauen wir mal, was das bringt. Das erste Thema kommt, nachdem ihr den Kanal abonniert habt, die Glocke angemacht habt, ein Like dagelassen habt, aber auch natürlich auf School kommt und dort diskutiert. Die FAA schränkt die Pre-Departure Beverages ein. Ab dem 1. September 2026 müssen Airlines mit US-Flughäfen sämtliche ausgegebenen Servicegegenstände bereits vor dem Pushback einsammeln und verstauen. Dadurch wird das Zeitfenster für Getränke vor dem Start in der First Class deutlich kleiner. In Kraft treten 1. September, ist also quasi nächste Woche. Betroffen sind sogenannte Pre-Departure Beverages wie Wasser, Saft, Champagner, weitere Getränke aus dem Bordangebot. Alle Becher und Gläser müssen vor dem Pushback eingesammelt werden, entsorgt bzw. gespült und ordnungsgemäß verstaut sein. Bislang konnten Airlines die Getränke teilweise noch während des Rollens einsammeln. Die Regel gilt für alle Airlines auf US-Flughäfen. Deshalb sind natürlich auch die Fluggesellschaften wie Lufthansa, SAS, Finnair, Emirates und alle da natürlich betroffen. Klar, US-Airlines geben uns ja Plastikbecher, aber internationale Crews verwenden Premium-Klassen oftmals echte Gläser, was auch meiner Meinung nach besser ist. Die Crews sollen den Getränkeservice künftig früher während des Boardings beginnen. Hintergrund ist eine Anpassung einer rund 30 Jahre alten Regelung. Und zwar ist das natürlich kein wesentlicher Bestandteil des Fluges. Der Pre-Departure Drink besitzt aber hohe Symbolkraft. Und ich denke mal, dass wir natürlich da ganz klar sagen müssen, klar, First Class ist Pre-Departure Drink. Schwieriges Wort. Und es gibt auch keine Stellungnahme von der FAA oder von Fluggesellschaften. Die Formulierung "Nothing is more First Class than a plastic cup" ist natürlich ironisch gemeint. Und wir können als Fazit sagen, die Vorgabe erscheint klein, aber die Auswirkungen sind dann durchaus groß, weil die Premium-Wirkung von Shampoos am Anfang im Plastikbecher oder auch im Glas natürlich schon ein Riesenunterschied ist. Das muss man der Ehrlichkeit halber sagen. Besonders bei verspätetem oder engen Boarding dürfte der Getränkeservice häufig reduziert werden. Entscheidend ist, wie pragmatisch Airlines und Crews die Regeln in der Praxis umsetzen. Und wie ist das bei Emirates? Die haben doch die Bar im Stuhl irgendwie so. Ne? Muss das weg? Ja? Auch interessant. Wie wichtig ist euch vor dem Start ein sogenannter Pre-Departure Drink in der Business und in der First Class? Beim zweiten Thema geht es um Starlink, eine Verbesserung bei den 320 Neos. Das Thema wurde ja mit der November Mic, also Delta Alpha India November Mic, ins Leben gerufen. Warum? Weil es dort jetzt Starlink Internet gibt, in den regulären Betrieb auch geschickt worden ist. Und es ist so, dass man teilweise mehr als 500 Mbits erreichen kann. Starlink ist phänomenal. Ich habe es auf SAS gehabt. Wo habe ich es noch gehabt? Ich glaube, auf Emirates hatte ich es gehabt. Also es ist schon cool. Und ist natürlich für Leute mit Miles & More und einer Travel-ID kostenfrei. Das erste Starlink-Flugzeug startete ja am 19. August und damit ist natürlich auch das einzige Flugzeug, das damit ausgestattet ist. Was soll man dazu sagen? Bisherige Ziele ab Frankfurt sind natürlich gewesen Rom, Valencia. Rom war ja der Erstflug. Valencia, Zürich, Lissabon, Belgrad, Krakau, Athen, Figari, Paris. Aber auch Tallinn war mal betroffen. Da war für mich leider nicht der Flug. Dann Warschau, Oslo, Riga und Hannover. Die Lufthansa-Webseite und Flugstatusanzeigen und Fluggastsanzeigen kennzeichnen Starlink-Flüge bislang nicht. Und deshalb könnt ihr halt nur verfolgen, wo es die November Mic hintreibt. Wichtig ist auch natürlich, dass wir sagen, dass es keine direkte Ansage gibt bei den Flügen. Das wurde so bei Lufthansa beschlossen. Dann auch keine Angaben zur Geschwindigkeit, Flottenaufbau, Zeitplan ist da auch so. Dann sagt dann irgendwie 2029 sollen alle Flugzeuge ausgestattet sein. Ist halt natürlich ein längerer Prozess. Ich denke mal, dass Starlink ein wirklicher Produktsprung ist zu dem Internet, was man dort im Moment hat. Was ist K-Band, glaube ich, was sie haben, und das Viasat, ist natürlich so, dass ein zügiger Ausbau kommen muss. Auch ist es so, dass natürlich
die Geschwindigkeit des ersten Flugzeugs jetzt nicht wirklich das Wichtigste ist, sondern wirklich der Ausbau. Ich sage es nochmal, wie es ist. Und bis dahin bleibt ein Flug mit dem Starlink 320 Neo eher ein Glücksgriff. Und ich drücke jedem die Daumen, dass er das hat. Ja, was ist euch wichtiger, ein kostenloser Bordservice oder ein kostenloses Highspeed-Internet? Bin ich mal gespannt auf die Antworten. Die Antworten, die ich kenne zu dem Thema Amex, sind ja ganz klar. Die Lounge to Go in Frankfurt und München nach Ende des Lufthansa-Lounge-Zugangs für den American Express für Platin-Mitglieder eine zeitlich begrenztes Verzehrguthaben ein, nämlich zwischen Oktober 2026 und März 2027 stehen insgesamt 6 mal 20 € an Teilnehmern, Flughafen, Restaurants und Cafés zur Verfügung. Ja, 30. September ist ja der Loungezugang Geschichte. Die neue Lounge to Go läuft vom 1. bis zum 1. Oktober bis 31. März. Es sind halt wirklich nur 6 mal 20 €, also 120 €. Flughäfen sind Frankfurt, München. Karten, die da berechtigt sind, sind die Platinum-Karte und die Business Platinum-Karte. Ihr könnt bei 30 Teilnehmern und mehr das einlösen. Partner sind Restaurants, Cafés und weitere gastronomische Betriebe. Leider gibt es keine genaue Liste, wer daran teilnimmt. Und es ist natürlich so, das ist eine klare Verlustreaktion auf die Lounges, das muss man eigentlich ja sagen. Aber 20 €? Was für ein Essen deckt das denn ab? Also was kriegst du für 20 € am Flughafen? Ihr könnt mal unten schreiben, was ihr für 20 € am Flughafen kriegt. Und es gibt halt wirklich keine Guthaben oder keine Aufstockung in irgendeiner Art und Weise. Das ist halt das, was es gibt. Und die Frage ist natürlich, ob man jetzt natürlich sagt, ob das eine angemessene Reaktion auf den Verlust des Loungezugangs ist für den einen oder anderen. Denn ehrlicherweise ist kein gleichwertiger Satz, muss man so sagen. Für Alleinreisende ist das Guthaben natürlich schon okay, aber für Paare, Familien, hey, 20 €, also das ist schon, ja, ist noch nicht mal Kompensation. Entscheidend sind die Partnerliste, Einlösebedingungen und die Lösungen nach März, denn ich denke mal, die Frage des Tages ist ja ganz klar, 20 € mal 6, ist das ein akzeptabler Ersatz oder nicht? Was sagt ihr dazu? Da bin ich mal gespannt. Und was soll ich noch dazu sagen? Was Amex sollen die machen? Die sollen eine Lounge bauen. Baut 2 Lounges, eine in München, eine in Frankfurt. Das wäre toll. Ja, als Gesamtfazit zu der Sendung kann man sagen, die Premium-Leistungen in den USA werden nochmal neu durchgemischt und definiert. FAA-Regel erschweren Getränke vor dem Start. Geht mir nicht um den Shampoos oder sowas, aber geht mir schon darum, wenn man ans Gate gerannt ist oder sowas, dass man schon Wasser bekommen kann. Dann das schnelle Internet ist klar, dass das ein wesentliches Produktmerkmal ist. Die Lufthansa investiert ja massiv in die Konnektivität. Das ist so. Klassische Leistungen wie Lounges und persönlicher Bordservice dagegen geraten unter Druck, aber nicht nur aus wirtschaftlichen Gründen, die wir ja schon kennen, sondern auch aus regulatorischen Gründen. Kundenbindung läuft zunehmend über digitale Konten, weil man muss sich ja einloggen, um am WLAN teilzunehmen. Airlines und Kreditkartenunternehmen versuchen, Leistungen flexibler und kostengünstiger bereitzustellen. Aber ich denke mal, Transparenz ist entscheidend. Einmal natürlich, wo ist das Flugzeug, welches Flugzeug hat Starlink. Aber die Frage ist natürlich, was passiert bei kurzfristigen Changes. Da hat man das Flugzeug mit Starlink, aber dann fliegt er woanders hin. Wenn es ein Flugzeug ist, ist natürlich nicht viel. Also deshalb kann man auch Lufthansa verstehen. Aber die andere Frage ist, welche Restaurants akzeptieren die Amex, das Guthaben, und welche Getränke werden vor dem Start tatsächlich serviert noch. Bin ich mal gespannt. Und vor allem nur, ist Plastikbecher das, was wir haben werden? Jo, ihr könnt den Kanal abonnieren, die Glocke machen, ein Like da lassen und auf School kommen und dort zum Beispiel die Frage des Tages beantworten, die dann wäre ganz einfach, wie wichtig ist euch der Privilegiature Drink in der Business und der First Class? Und ist 6 mal 20 € ein akzeptabler Ersatz für den Loungezugang? Und die letzte Frage können wir ja auch stellen, das sind ja nur 3 Fragen. Ist es euch wichtiger, kostenloses Highspeed-Internet oder ein guter Business-Board-Service oder First? Also, danke und ich freue mich, euch bei der nächsten Sendung zu sehen.